Salut zusammen und herzlich willkommen zurück bei Schweiz Let's Player. Unser Trail für FIFA 17 Mobil ist schon ziemlich lang draussen. Wir haben einfach keinen Bock gehabt, das Spiel wieder zu aufnehmen. Jetzt bin ich der Erste von uns beiden, der sich gedacht hat, ja komm, hast du noch irgendwie eine halbe Stunde, bevor du ins Judo gehst, mach schnell noch ein Video. Es wird vielleicht heute nicht mehr online kommen, vielleicht auch schon oder so. Und ja, ich drücke jetzt einfach mal zum Spielen antippen. Wieder mal als Gast, ne? Da kann ich euch mein mittelmäßiges Team mal zeigen. Aber mein Kollege, der hat schon ein richtig heftiges Team. Okay, nice. Okay, nice. Also das ist jetzt gar nicht nice gewesen, dass minus 800 Fans. Ah, nein, ich hab den Pulli kaputt machen. Und dann auf mein Team klicken. Da ist mein Sturm ganz in Ordnung, würde ich mal sagen. Da ist mein Mittelfeld, gibt es noch ein paar Sachen zum Verbessern, aber aus dem DCOM der 57 ist eigentlich alles auch gut. Aber die Abwehr ist am grässlichsten. Hat einen stärkeren Goalie, der Linksverteidiger, der 59er gefällt mir auch nicht, der 54er RAF gefällt mir auch nicht. Aber ist jetzt mal egal und Weg zum Ruhm, Trendwende. Mach mal Trendwende, ne? Jetzt kommt so eine übelst krasse Aufgabe, ne? 100 Pro. YOLO, ne? Pff. YOLO. Sie haben ja gar keine Chance, das ist unmöglich. Alter, ich mach mal Torhüter. Finde ich geil, muss man so sagen. Noch nicht vorbei, meine Chance. YOLO! Yo! Yo! What the fuck? YOLO, ne? Haben die das gesehen vorhin? Der Goalie ist krank! Unschaffbar. Unschaffbar. Okay, nice. 1 Goal. Es sind jetzt insgesamt schon 2, 3 Goals von 5. 4 Goals von 5. Jetzt noch rein geht. Yes. Nice. Aber sie stehen sicher nur ein Bronze-Goalie. Bronze-Goalie. Ist ein Silber-Goalie. Ist annehmbar, aber ich könnte auf den Verkauf setzen, weil ich habe ja einen stärkeren. Von dem her. Nice. So. Bitte mal da. Mindestpreis machen wir mal 600. Sofortkauf 1200. So, in dem Rahmen ganz schnell weg. Oh fuck, jetzt habe ich es vergessen, dass ich nicht 78 Stunden drauf habe. Egal. Mal schon auf Plan schauen. Da, da, da. Nein. Alle geh weg. So, und dann nirgends mehr. Ja. Events. Aha, das. Der Mobilmeister. Kann ich noch ein paar. So. Jetzt machen wir noch ein Saisonspiel gegen Sion. So. Mitte geschützt, Flanke ein bisschen geschützt, das sieht gut aus. Ba, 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 ba. So. Nein! Nimm mich doch bitte nicht weg. Ich bin doch ein Lieber. Ich bin doch ein netter Gegner. Das ist ein Problem, ich bin FIFA 17. Vor allem von der Linie ins Goal. Vor allem. Der Scheiße gibt auch mal nichts. Sind so Noobs, Alter, ne? Nein, meine Passkünste sind schlecht. So fange ich überhaupt mit Passen an, ne? Also in dieser Situation, da ist immer ein hervorragendes Passen. Wow, was für ein schlechter Pass von mir. Was für ein schlechter Pass. Oh, Gelbkarte, wow. Interessiert mich das? Nein. So. Goal. Sogar noch ein richtiges Pfostengoal. Der Gegner regt sich da richtig auf, ne? Fast. Die Aktion funktioniert bei mir eh nie. Das erste Mal so fast. Nein. Komm. Ich muss schauen, dass er kein Goal macht. Aber ich ein Goal mache. Oh nein, rot. Ich bin so dumm. Oh, was für ein schlechter Pass. Ah, schöner Goalie. Mein Goalie ist aber immer Verlass. Außerdem bei dem komischen Liniengoal, dort hat er keine Chance gehabt. Hat er nichts dafür können. Die Kamera kommt die ganze Zeit so richtig scheiße mit, ne? Wow! Und Jericho. Oh. So, jetzt Gas steuern, jetzt Gas steuern. Fertiges Goal. Fast. Jetzt sehen wir noch das Eckenprinzip. Man kann nicht den Bildschirm wischen oder einfach einen Spieler antippen. Ich finde das Tippenprinzip ein bisschen geiler. Oh, bitte. Oh. Yeah, das ist ein Mann, ein richtig fetter Pass gewesen. Boom, shakalaka, boom, boom. Sag mit dem Spielen weniger, fange ich all an reissen, ne? I'm the Pro. Alter, das klappt noch nie. I'm the Pro Evolution Soccer. Bam, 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 bam. Fatz nochmal ein Goal. Please. Please, fatz ein Goal. Nice. Es funktioniert sogar. Please shooting a goal. Was heißt schon wieder Goal auf Englisch? Ich glaube, Goal. Goal heißt Goal, many ball. Okay. Also kurz gelegt. Okay, ja, ich weiß, meine Speicherkarte ist nicht die beste, ne? Und die ganze Zeit kein Speicherplatz. So, und über und wow. Ich bin so ein Noob, Alter. Warte mal. Was ist das für Aktionsarbeiter? Und wieso hat er nicht zu dem gewechselt? So, jetzt wechsle ich schon zu dem. Reingrätschen. Perfekt! In meiner Grätsche bin ich einfach mal der Bro. Ah, 3-1 gewonnen. Das geht ja richtig easy, ne? Ich würde es also euch empfehlen, wenn ihr ein bisschen höheres Level habt, wegen der Energie. Oder wenn ihr ein gutes Team habt. Und ja, bei Saison könnt ihr richtig gut Geld farmen. Hat man dann gern irgendwie in die Kommentare schreiben, was ich mit diesen Münzen. Ich kaufe einfach. Münzen soll. Nein, der ist schon verkauft. Münzen soll anfangen. LF. Der wäre schlechter gewesen. Puh, zum Glück ist schon verkauft gewesen. Oh Gott, ciao, bis zum nächsten Mal. Tschüss.